Zuerst aber treffen wir Sun Lu. Die Sängerin hat mit einem guten Platz 4 beim deutschen Vorentscheid zum Eurovision Song Contest auf sich aufmerksam gemacht. Nun könnte die aus Österreich stammende Wahlberlinerin mit ihrem zweiten Album, das übrigens auch noch 2 heißt, den großen Durchbruch schaffen mit Songs, naja, die das Leben ebenso schreibt und einer markanten Reibeisenstimme. Kratzig rau. Mit unverwechselbarer Stimme erzählt Sand Lou, die eigentlich Luise Gruber heißt, ihre Geschichten. Alle selbst erlebt. Nur mit Wahrhaftigkeit berührt man die Menschen, glaubt sie. Ich will einfach nur echt sein. Das hat man so wenig. So wenig passiert, was wirklich echt ist. Und diese Momente erwischt man auch ganz, ganz wenig. Und das Glück zu haben, dass das einfach passiert und den Moment einzufangen. Ja, wenn man das schafft oder wenn das passiert, dann ist das so magic. Videodreh in Islands Hauptstadt Reykjavik. Sand Lou will eigentlich Schauspielerin werden. Sie hat ihren Abschluss schon fast in der Tasche, entscheidet sich dann aber für eine Musikerkarriere. Jetzt spielt sie die Hauptrolle im Video zu ihrem Song Craving. Schließlich geht es darin um sie selbst und eine unerfüllte Liebe. Craving ist eine heftige Geschichte. Es geht darum, abhängig zu sein von jemandem und darum, etwas unbedingt zu wollen, auch wenn es nicht gut für einen ist, weil es eben glücklich macht. Mit Craving tritt Sand Lou beim deutschen Vorentscheid zum Eurovision Song Contest an und kann sich über einen 4. Platz freuen. Einfach zum Spaß hat die 30-Jährige jetzt auch eine Akustikversion daraus gemacht. Drehort, das eigene Badezimmer. Das kommt so intuitiv aus mir heraus. Also ich überlege es mir nicht im Kopf, sondern es kommt heraus und das Puzzleteil, alle Puzzles werden zusammengesetzt und erst dann sehe ich, okay, das ist also das Bild, das ich gemalt habe. So. Don't Miss Your Own Life, die erste Sand Lou Single von 2009. Ihr Debütalbum bleibt ein Geheimtipp. Noch steht sie am Anfang ihres Weges. Don't miss your own life. Mein Ziel ist einfach, als Musikerin von meiner Musik längerfristig leben zu können. Ich möchte nicht so ein Sternchen am Himmel sein, das nach, weiß ich nicht, 2 Singles wieder verglüht. Aufgewachsen ist Sand Lou mit den Songs von Janis Joplin. Das hört man. Ihre Musik nennt sie selbst Rock'n'Soul und findet, dass sie damit eine Nische besetzt. Die Wahlberlinerin aus Österreich genießt es, dass sie nach dem Vorentscheid zum Eurovision Song Contest nun so viel Gehör findet. Ich habe einfach Spaß an allem, was jetzt passiert und Spaß am Auftreten. Und wer weiß? Wo mich das noch hinkatapultiert? Sand Lou's neues Album hat prompt Platz 42 in den deutschen Charts erobert. Ihr Traum, ein Popstar zu sein. Zum Greifen nah. Always ready to